Da ist mein Lager. Schlussendlich habe ich was gefunden. Ich bin aber um den ganzen Berg gelaufen. Dann habe ich gesehen, hier hat es eine Feuerstelle mit einer Feuerschale. Dann habe ich gedacht, ja, das packe ich gleich bei Gelegenheit. Bisschen Holz gesammelt, Feuer gemacht, habt ihr ja gesehen. Ja, und jetzt warte ich noch auf einen Kumpel. Und der Wind, ihr könnt es euch ja vorstellen, der Wind kommt von da unten in diese Richtung nach hier. Also das zieht so schön in den Kessel hinauf. Und deswegen habe ich das Tarp hier so aufgestellt. Also jetzt zieht es mich an. Und dann hier bin ich geschützt. Hier habe ich schön einen Windschutz, das Tarp, das Feuer. Und das ist wirklich ideal. Also so geht es im Winter tipptopp. Da kann man bis spät in die Nacht, wenn man einfach nicht direkt im Wind ist, ein Feuer hat. Und dann speichert das hier auch schon ganz gemütlich ein bisschen Wärme ab hier unter diesem Tarp. Und deswegen finde ich eigentlich ein Tarp auch besser als ein Zelt. Weil in einem Zelt kann man ja kein Feuer machen. Da wird es trotzdem scheiß kalt. Also ja gut, es gibt verschiedene Zelte, aber... Und hier kann ich auch noch etwas von der Natur sehen. Das finde ich viel geiler. Nicht wahr? Ja. Jetzt bleiben wir ein bisschen hier. Kumpel kommt noch. Und dann schauen wir mal. Bis später.